Oh, jetzt geben wir mal Richard da, auf Ehre. Oh, schon lang nimmer. Was is denn da eigentlich los? Von der Flöhe, fliegen Flöhe, oder? Ja. Ja, weil die Zombies kannst du anders Loot abgreifen. Da kommt noch mal einer. Der ist bei mir. Bei mir. Der geht unten rein. Noch einer. Der hat nix. Beide nix, helf mir. Ich hab nix mehr. Nice. Oh, wir haben jetzt, ja. Ah. Wichser. Ja, Minis hab ich noch. Ah, jetzt kommt schon so ein depperter Ding daher. Na, jetzt hör auf! Wieder na. Ja, da kommt einer. Bei mir ist einer. Da. Ja, schießt schon. Alter, ich bin voll drauf und triff noch nicht. Jetzt, Alter. Ist ja nix. Ist abgehauen. Oder? Ah ja, ich seh ihn schon. Der ist schon da. Hast du den schon weak gemacht, oder was? Ein paar Mal hab ich ihn schon getroffen, ja. Komm. Nice. Ja, ja, kann ich mehr mit. Ja, haben wir jetzt die scheiß Dinger da, oder? Warte mal. Ja, warte mal, fett. Müssen wir die Dinger aufbauen. Alter, halt das aus. Noch einer. Nice. Oh, Rocket Launcher. Oh, da schießt noch einer, gell? Ja, ja. Komm ich auf. Hast du kleine Schuss? Ich hab mich aufgebaut. Kommst du auf? Ja, ja. Liege hier 90. Alter, die werfen da. Ja, ein kleiner Schuss. Bist du? Alter, da schießen noch. Da, kleiner Schuss. Ah, ein Flash. Wo? Ah, nice. Zeig mir vier. Hätte ich mir doch Ding aufheben sollen. Handgranaten. Ja, eigentlich, wenn ich das einhau. Oh, 75. Echt, oder? Ja. Bloß schauen, weil da vorne auch noch einen. Ah, das ist nur Schrott. Oder? Okay, schnell sammeln. Auf die anderen, gell? Ja, und die anderen, die werfen uns einen Scheiß da. Einer da. Ja, jetzt ziehen wir uns einmal zurück. Und raus zum Bauen, Alter. Oh, jetzt geht schon. Hast du Granatwerfer, Mann? Hergelegt. Oh, geil. 20 Schuss in der AR. Wo sind da? Oh ja. Da, geh her. Die Verbände noch. Müssen wir schauen, wann die anderen kommen, ja. Zone kommt. Die kommen die gar nicht. Oh, Zone kommt. Oh, fast vier, ja. Ja, so viel da. Ja. Nice. Kommt auch nichts Gescheites. Sixpacks wieder. Oder wer? Da kommt nur Scheiß, Alter. Und Schuss gehen mir schon langsam aus mit dem Caster. Ja, ja. Alter, da drin sind so viel, hauen wir ab, oder? Ja, ja. Hast du Tempo? Zu viel? Nein, nicht. Und drei Lagerfeuer hab ich. Oh, Die wären angangen. Okay. War Raketenwerfer im Spiel, pass auf. Neben dir, neben dir. Alter, anders fei, wir müssen abhauen. Ja, hauen ab. Das sind zu viele Zombies, Alter. Was? Jetzt hab ich die eingebaut, scheiße. Nee. Was jetzt? Ja, vier Leut, oder? Ja, ich glaub schon. Ah ja, der hat. So. Oh, 42er Hit. Oh, einer ist weak ohne Ende. Oh, give me a peek. Oh, einer ist hier. Ja. Oh, der ist weiß. Ich hab keinen Schuss mehr. Hopp. Da ist noch einer, da ist noch einer, bei mir ist noch einer. Wo? Macht Auge. Da. Ist mir fast okay. Ich brauch Schuss, Alter. Ist close. Hinterm Baum. Oh, der ist weiß, der ist anders weiß. Das gibt's ja nicht. Du da einballert. Ja. Hoppla. Nice, weiter. Ah, Granatwerferschuss hab ich keinen. Scheiße. Das ist nicht gut. Gut. Nein, ist nicht gut. Da läuft er. Wo? Ja, fett ab, Alter. Da! Wollt er reviven, Alter, wollt er reviven. Das ist mal. Das ist halt schlecht. Na, grad beim Lupus hab ich einen gekillt. Ich weiß nicht, das war einer allein. Da war der gleich down, oder? Beim Haus, beim Haus, beim Haus! Ah, der macht Auge. Der kann Auge machen, was er will. Nein, jetzt wollt ich springen. Okay, das gibt's ja nicht. Komm mal runter. Weiß nicht, ich muss die Tür einbauen. Nice. Was? Ja, der geht ja. Ach, du Wichser, du. Hast du ihn erwischt, oder was? Ja, freilich, Alter. Headshot, wieder, nice. War der auch gleich down, oder was? Ja, freilich. Machen wir ein paar Lagerfeuer für vier Stück. Ich hab Minis, ich hab Minis. Brauchst du Verbände? Ja, ich hätt noch fünf Verbände, wenn's ist. Self Call. So kann ich. Alter. Das ist nicht schön, meiner. Dabei, Alter. Einer weg. Nein, jetzt kommt wieder einer von der Seite. Da rechts ist auch noch einer. Ah, leck mich doch am Arsch. Das sind die letzten, Alter. Muss die, ja, die haben alles. Die haben einfach alles. Die waren schon erwischt, oder was? Ja. Der möchte reviven, ha? Kann ich nichts bauen. Das ist noch den Deppen. Das ist ein Fenster da. Guck, guck. Oh ja, jetzt heavy. Yes! Yes, Alter! Nice, Mann. So schaut's aus, Mann.